Der Roadtrip, auf dem alles passieren kann und auch passiert. Aber dieses Mal wird alles getoppt. Dann wird der Roadtrip... Du fährst ja wie meine Oma! Das ist ja der Hammer! Zum Roadtrip. Elvin und die Chipmunks. Roadtrip. Wenn ich Party sage, sagt ihr Elvin. Party! Elvin! Party! Elvin! Party! Elvin! Elvin! Ey, das hast du echt unpartymäßig gesagt. Wow! Stimmungskiller! Don't believe it just works! Come on! Gartenswerge? Vielleicht sind die freundlich. Nicht freundlich! Definitiv nicht freundlich! Ja! Gah! Gah!